Can, du bist mal vom 3 Meter gumpt. Hast du cool gefunden? Du bist schon 15 Meter gumpt. Das höchste. Das ist hoch gewesen. Ah, das ist schon eher höher als nicht Aber höher. Meine Frage ist, sind es schon mal 4000 Meter gumpt? In diesem Video werde ich meine zwei besten Kollegen mit Skydiving überraschen. Genau, mit Skydiving. Die Yoshi und die Can, das sind meine beiden besten Kollegen und ich weiß von beiden, dass beide sehr gerne mal würden go skydiven. Das heisst, aus 4000 Meter aus einem Flugzeug gumpen. Die Leute, die das schon mal gemacht haben, wissen, dass es nicht nur hure scary ist, sondern auch hure teuer. 1500 Franken für alle drei zusammen. Und weil ich natürlich so rich bin, kann ich mir das easy leisten. Nicht? Nein, es ist wirklich hure viel Cash. Und genau darum ist das Video gesponsert. Sony ist vor ein paar Wochen auf mich zugekommen und hat gesagt: "Yo Adi, wir haben hier eine neue Kamera." Die neue Cam ist auch erst vor einer Zeit rausgekommen und heisst Sony ZV-1. Alter, der ist smooth gewesen. So sieht die Cam aus für die, die sich fragen. Wow. Falls ihr euch fragt, wie sieht denn die Qualität aus? Ich filme das ganze Video mit dieser Cam. Sie ist klein, sie hat ein gutes internes Mikrofon, sie kann 4K filmen und sie hat ein flaches Bildprofil, das heisst für die Leute, die wollen graden, sehr nice. Merci vielmals, Sony, fürs Sponsoren. Auf jeden Fall habe ich denen Sony von meiner Idee vom Skydiven erzählt und sie haben die Idee richtig nice gefunden. Also bin ich mit Sony zusammengehockt und habe den schönsten Ort in der Schweiz ausgesucht, wo man kann skydiven kann. Mir ist wichtig, dass die beiden bis so eine halbe Stunde vor dem Sprung nicht wissen, dass sie überhaupt springen. Darum haben sie nur ein Datum gewusst. Sie haben nicht gewusst, wo wir gehen, sie haben nicht gewusst, was wir machen, aber ich habe ihnen gesagt, sie sollten ein paar Sachen mitnehmen, die absolut nichts mit dem Skydiven zu tun haben. Und damit ist alles ready gewesen und ich konnte die beiden können überraschen. Guten Morgen, Leute. Heute ist der Tag. Ich bin aus 4000 Meter einfach aus einem Flugzeug gumpen. Wieso? Wieso ich das will machen, weiß ich auch nicht genau. Digga, ich bin so gespannt. So, es ist gebucht, werden sie gumpen? Also sie müssen ja schon fast gumpen, sie werden ja schon fast gezwungen zum Gumpen. Ich meine, sie können nicht einfach so dort stehen und sagen: "Ja, nein, mach ich nicht." Oh Mann, und das Ding ist ja, ich muss selber gumpen, das heisst, ich bin selber ein bisschen nervös und ich bin der Einzige, der es weiss. Ich hatte jetzt so 2 Wochen Vorbereitungszeit gehabt, um mich auf den Tag vorzubereiten. Sie haben so 20 Minuten, wo sie echt dort stehen und sie sagen so: "Ja, jetzt gumpen wir dort oben aus dem Flugzeug." On the road again! Ich bin im Auto, es geht los mit dem Video. Let's go! Ich bin f***ing hyped. Oh, jetzt geht noch die Kamera um. Okay. Ich bin vom Haus vom Yoshi, ich gehe ihn jetzt abholen. Ich bin gespannt. What's poppin'? Wie fühlst du dich? Ja, also eigentlich recht unausgeschlafen. So. Hast du eine Idee? Ja, also ich meine, ich nehme jetzt mal an, dass es etwas mit Wasser zu tun hat. Ich sag nur mal etwas. Es wird wild. So. Leute, sind ihr bereit? Hure nicht. Nicht? Hure nicht. Sie haben müssen mitnehmen: Wanderschuhe, Schwimmbrille, ein Block, Ein Rechner. Ja, Tasche. Haben noch etwas müssen mitnehmen? Badhose. Badhose, ja stimmt, Badhose. Leider haben die Sachen absolut nichts mit der Überraschung zu tun gehabt, aber wir haben immerhin ein Lied gesungen. Nein, wir schaffen es nicht, Digga, Mann! Überraschung, let's go. Star. Okay, warte. Nein, nein, nein. Kann man kurz davor anhalten. Das ist ein Lamborghini. Und ich weiß ja nicht, vielleicht kann man den ja so rein theoretisch gesehen mieten. Findet ihr den hier wild? Das ist nice. Also, wir sind jetzt beim ersten Stopp. Erster. Das ist der erste Stopp. Ich weiss ja, dass ihr beide nice Autos recht nice findet. Aber wir werden keins mieten. Es ist so klar gewesen. Antizipiert. Nein, aber das sind schon anders drauf gewesen. Also, wenn ihr könntet auswählen zwischen McLaren oder Lambo mieten und dem, was wir machen. Das machen. Was wir machen. Machen. Ja. Das Ding ist so, ich habe eigentlich die ganze Zeit probiert, so ein bisschen mich so cool zu halten und so nicht so aufgeregt zu sein oder irgendetwas so. Aber langsam. Am Morgen bin ich eigentlich auch ein bisschen aufgestanden. Ganz gechillt sind die Sachen angegangen. Aber mittlerweile kommt so die Spannung, ist so ein bisschen da. Auf jeden Fall bin ich dann mit ihnen auf einen kleinen Parkplatz in der Nähe vom Flughafen gegangen. Dort haben sie ihre Wanderschuhe und die Schwimmbrille müssen anziehen für ein kleines Quiz, das einfach komplett unnötig war und einfach nichts zu der Sache beigetragen hat. Als Erstes müssen wir jetzt mal aufschreiben, welches der beste YouTube-Kanal ist. Jetzt bin ich gespannt, was kommt. 3, 2, 1. Adi Totoro. Das ist richtig! Applaus für uns! Yes! Schreibt eine Zahl zwischen 1 und 20 auf. Okay, 3, 2, 1. 11. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Das ist Queer Streak, Alter. So wild. Letzte Frage. Ja. Welches ist das beste Essen zum Morgen? 3, 2, 1. Schoki-Melange mit einem Gipfel zum Dünken. Das sind jetzt die Fragen gewesen. Grob gesagt, ein komplett unnötiger Teil. Ja, das ist mir schon von Anfang an klar. Aber als Entschädigung, die Brille ist nicht unnötig. Nicht real. Ich schwör, Safe nicht real. hundertprozentig, es ist real. Die Brille ist kein Witz. Can, du bist mir vom 3 Meter gekommen. Hast du cool gefunden? Du bist schon 15 Meter gekommen. Das höchste. Das ist hoch gewesen. Aber okay. Schon eher höher als nicht Aber höher. Meine Frage ist, sind dir schon mal 4000 Meter gekommen? Nein, tatsächlich nicht. Okay, das sind noch nie 4000 Meter gekommen. Wie wär's denn, wenn wir heute 4000 Meter kommen? Es wäre schon So aus einem eher- Flugzeug, so mit einem Fallschirm. Das wär Das wär sehr wild. zu wild. Das wäre sehr krank. Machen wir. Real Talk? Du bist den Flughafen nie gefahren. Ich hab noch gedacht, Du. Warte, schau, ich kann da oben aufmachen. Ich bin selber nervös, das ist das Ding. Aber wir gehen skydiven, let's go! Ich würde nicht, aber mir wird ja dann einfach rausgeschmissen, Alter. Geil, Alter. So in einer Stunde werden wir wahrscheinlich schon Fliegen. geflogen gewesen sein. Wie lange fliegen wir dort? 40 Sekunden. Das ist der Fall. Der Fall. Sony, danke, Sony. merci vielmals. Riesen Dankeschön. Danke Sony für einen Haken auf meiner Bucketlist. Jungs, seid ihr schon mal am Morgen aufgestanden? Habt noch nicht gewusst, was ihr an dem Tag macht? Und dann am Schluss seid ihr von 4000 Metern aus einem Flugzeug gekommen. Crazy, ne, oder? Ich bin stoked, ich freue mich, das wird hure nice. Der Hype steigt. Ich bin so gehypt. Wir schaffen das. Wenn das Video nicht online kommt, bin ich gestorben. Bro, der Satz sagt jeder. Ich glaube, jeder. Jetzt müssen wir noch einen Sporttest machen. Okay. Digga, hast du es gesehen, wenn wir heimgehen? Ja. Das mache ich dann aus dem Flugzeug raus. Ich glaube, wir haben die Schulung bestanden. Haben wir sie bestanden? Approved, Level 1 und 2 bestanden. Yes. Wir werden nicht sterben, Alter. Yo, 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 Adi, was rockst du heute? Ey yo, Fliegerkäppli, Gucci-Brille, Drippy Gestaltli, Off-White X NASA Space-Anzug. Ready zum Fliegen. Hä? Aber du fliegst ja noch gar nicht. Oh. Something good tonight, I do it all for love, I do it all for love. If you want it, I know I could. All for love. I should've known better. Need your touch now and then. When it all comes back again, I know better. Oh, I'll follow you. Oh, ist das schön. Sehr nice. Juhu, ja, geil. I can do. Honey, I'm set on you. 'Cause if tomorrow brings something good tonight. Yeah! Woohoo! Congratulations! Ja, so geil gewesen, Alter! Uäh! Ich hab derbt in die Luft, das ist mein Achievement vom Tag, Alter! Alter, gut gewesen, Mann. Mein Dude hat so ein paar Moves gemacht und ich habe nicht immer ganz verstanden. Aber nachher einmal hat er so gesagt, so, das irgendwie so machen, nachher sie einfach so auf diese Seite und dann so. Was hast du am Anfang noch gemacht? Diverse Saltos haben wir gemacht. Ich habe noch gedacht, ganz gerade bin ich nicht raus, aber es war perfekt gewesen, so. Merci vielmals, Digga. Sehr gerne. Irgendwann merkt man gar nicht, weißt du, dass man so hoch ist, man geht einfach und man genießt. Und man schaut. Und wir haben noch so Händchen gehabt mit der Kamerafrau und dann haben wir so gedreht und so. Du checkst gar nicht, was abgeht. Weißt du, wir gumpen und dann sind wir in die Luft und dann zieht er einfach nach hinten. Und ich habe nicht mehr gewusst, wo. Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles, circle of fools. Whatever we will miss, got nothing to prove. But in the dark, I'm starting to. Whatever they call us, whatever they'll do, we're running together. I'll be here for you. Whatever we will miss, we'll find something new. But in the dark, I'm starting to. I'm missing what's you. Ja, was will man sagen? Ich bin wieder daheim. Wir sind heute aus einem Flugzeug gekommen. Einfach so, wir sind nachher noch ins Matschental, ein bisschen baden, dies, das. Sehr, sehr nice gewesen. Merci vielmal an Sony fürs Sponsoren von dem Video. Ohne euch wäre das gar nicht möglich gewesen. Wenn euch so Videos gefallen, lasst ein Like da, gebt ein Abo. Wir sehen uns beim nächsten Video. Peace und Blümli. Hey yo, in Jazz City it's a whole lot happening. In River City it's a whole lot happening. Tampa Bay it's a whole lot happening. Yo.